Bei dem Job kann ich fast das Doppelte verdienen wie jetzt. Und nicht lange, dann habe ich selber einen Wagen und fahre auf eigene Rechnung. Ja, noch einen Wagen und noch einen Wagen, bis du wie dein Chef bist, Millionär. Ja, so hat er angefangen. Du spinnst ja. Du spinnst ja. Findest du es schön, mich zu quälen? Was du nur redest. Du weißt doch, ich bin anders. Es gibt Dinge, die muss ein Mann nehmen, wie sie sind. Und das hat nichts mit Feigheit zu tun.